Splash, ein Märchen. Nun waren da aber in einem Dorf in Sachsen, das Chemnitz genannt wurde, drei junge Männer, die hatten einander so lieb, als wären sie Brüder gewesen. No homo. Sie hießen Thomas, Mirko und Jan und sie lebten in einem Haus weit vor der Stadt und um sie herum waren nur Idioten. Glatzköpfige Nationalisten, die Streit suchten und drogennehmende Techno-Freaks in grellbunten Klamotten, die sich aus dem nahen Tschechien viele bunte Pillen bestellten, um die Nächte im Vogtland durchtanzen zu können. Davon hielten sich die wackeren Burschen jedoch fern, denn ihre Liebe gehörte dem Hip-Hop. Hip-Hop war ein alter Riese, der in den transatlantischen Bergen lebte und zu jener Zeit hatten nur wenige aus der Gegend um Chemnitz von ihm gehört. Thomas, Mirko und Jan scharten ein paar Anhänger um sich und überlegten eifrig, wie sie den alten Riesen einmal in ihre eigene kleine Bergwelt locken könnten. Denn schließlich hatten sie schon viel von ihm gehört und wollten teilhaben an seiner Kraft und Fähigkeit, die Leute zu begeistern. Immer mehr Anhänger scharten sich um unsere Freunde Thomas, Mirko und Jan und je mehr diejenigen wurden, die dem alten Riesen zu huldigen begannen, desto weniger wurden die anderen im Umland, bis dass es fast keine Glatzen mehr gab in Chemnitz und die satanischen Raves auf Kuhweiden, beflügelt vom teuflischen Crystal, fast vollständig zum Erliegen kamen. So will es zumindest die Legende und so erzählen es sich die Alten, wenn sie ums Feuer sitzen. Tefla und Jalil, zwei junge Knappen aus dem Geschlecht der Dichter und Denker, schlossen sich dem verwegenen Haufen um Thomas, Mirko und Jan an und tatsächlich hatte die kleine Gruppe mit diesen beiden Recken die ersten eigenen Dichter, die nun ebenfalls Loblieder auf den alten Riesen Hip-Hop anstimmen konnten. Feste wurden gefeiert, auf denen die Gedichte lautstark zum Vortrag gebracht wurden und auf denen sich die Tänzer der neuen Bewegung im Kreis aufstellten, um ihre rituellen Tänze zu tanzen. Einige der Jünger ließen sich wiederum lange Haare wachsen, rauchten ein spezielles Kraut und wendeten sich einem karibischen Eiland namens Jamaika zu. Aber der Großteil der Kumpanen um Thomas, Mirko und Jan blieb der strengen und puristischen Lehre des alten Mannes aus den Bergen treu und hielt sich an die einfachen Regeln seines Propheten Afrika Bambaataa: Peace, Love, Unity and having fun. Friede, Liebe, Einigkeit und Spaß haben. Und so beschlossen sie in einem Sommer, es war um Mitternacht herum, wenn der Teufel die bösen Gedanken verteilt, dass sie ein Fest ausrichten wollten. Größer und schöner als alle anderen Feste, die sie bis dahin veranstaltet hatten. Und dieses Fest sollte Splash genannt werden, denn als Ort hatten sie sich einen kleinen verwunschenen Stausee in Oberrabenstein ausgeguckt, wo man schwimmen und baden können, während man der Musik lauschen würde. Es war ein langer, harter Weg und es sollte noch über ein Jahr dauern. Dann aber im Sommer 1999 war es endlich soweit. Bunte Zelte wurden aufgestellt und weithin leuchteten die Banner der verschiedenen Stämme des Hip-Hop. Aus allen Landesteilen und selbst aus Übersee waren sie angereist, um ihrem Idol, ihrem Gott, zu huldigen. Und plötzlich war er da. Hip-Hop. Lange Jahre blieb er dort. Sommer für Sommer verbrachte er seine Ferien und er sah, wie das Festival wuchs, wie es größer und größer und schöner wurde. Es machte ihm wenig aus, dass es oft regnete. Fast immer regnete es, wenn das Fest zu seinen Ehren gegeben wurde, aber schließlich hieß es ja auch Splash. Und was will man da anderes erwarten? Hip-Hop aber sah die Menschen, wie sie lachten und tanzten. Er sah den Spaß und die Freude in den Gesichtern der Menschen, die zu Besuch kamen. Und er sah den Stolz in den Herzen von Thomas, Mirko und Jan. Und gütig hielt er seine Hand über allem. Und je größer er wurde, desto größer und schöner wurde auch das Fest zu seinen Ehren. Und wenn sie nicht gestorben sind, dann feiern sie noch heute. Yo!